der Martin und herzlich willkommen zurück zu Power FIFA. Ich bin heute hier mit Hipster Gnock. Stellt euch doch bitte mal vor. Ich bin der Nick. Ich bin der Morris. Und wir haben ja auch einen Kanal. Und wir haben Sie haben vorhin brutalstens auf den Sack bekommen von mir in einem normalen FIFA. Schaut euch das bitte mal auf ihrem Kanal an, es ist alles in der Beschreibung. Aber jetzt spielen wir Power FIFA. Es läuft folgendermaßen: Wir spielen zuerst ein Spiel, da spielen sie zusammen. Und dann gibt es eine Revanche und dann wechseln sie ab. Gleiche Regeln wie immer, wir machen random Teams und schauen einfach, wer besser ist. Ich fange an mit dem Team, ist gut, Ja, weil wir fang an. sind jetzt Ja, Gäste fang an. Sozusagen. Einmal, zweimal, das nehme ich. Und einmal! Hamburg, nein. Zweimal Ingolstadt, nein. Also komm jetzt. Wer es auch immer ist. Einisch Italien, nein. Zweimal. Nein! Dreimal, das ist schon gut. Das letzte Mal. Ja, Oh, die sind das besser. ist MLS gut. Das ist All-Stars. Wie immer, das sind die Einstellungen. Es geht ab wie Schissi. Bam! Hey Das Nick. macht er. Bam! BAM! Die sind ur schnell! Ja, logisch! Oh mein Gott! Shit! Jetzt habe ich eigentlich Nein! Bam! Ja! Wie geil wäre Fußball, wenn die Leute wirklich so könnten Ja, Dann geht der draufzimmern. Ball so richtig los. Nein! Fuck! Oh! Schnell, Mann! Du weißt einfach, es wird wüst, wenn einer den Ball hat in deiner Hälfte. Das regt mich Du so. bekommst wirklich Angst, komm, der Ball. Boom! Oh nein! Warum hat eigentlich einer bei euch irgendwie so rote Haare? Ist das der Ron Weasley? So, jetzt Oh. komm. Yeah! Oh mein Gott! Alter, unser Die Goal. Kontrolle Hey, ihr vibriert einfach wie Schiss! Scheiße! Yes! Nein! Oh, Karius. Also, das war alles frei gewesen. Jetzt ja. Nein, dort zählt es nicht. Aber egal, ich probiere es trotzdem. Oh Mann! Das war gefährlicher gewesen wie jeder andere Schuss bis jetzt. Wie geht das überhaupt? Oh, jetzt komm Ja, mal. Bitte, mach den Foul! Ja. Wieso? Geht der Ball nicht rein? Was ist mit uns los? Wieso ist No-No, Mann? Gell? Das spricht für sich. Die sollten Sechs mindestens Fouls. 1-0 hinten sein. Gell, Rot, der Ron Weasley Ist muss es heim. Der Ron Weasley muss heim. Weg! Mach ihn! Nein! Hey, Der Karies! Safe! Aus dem Eckli hat er ihn Der verdammte gerütschelt. Karies. Ah, fuck, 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 fuck. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Meistens kommt Slow Motion nicht nach, weil sich der Ball so schnell vorbewegt. Aber da sehen wir es, glaube ich, gut. Oh mein Gott! Es ist einfach zu langsam. Du musst grätschen, du musst grätschen. Yes! Oh mein Gott, wie geht der rein? Warum treffen die nicht? Mein Controller ist abgestellt. Jetzt muss ich anfangen so spielen. Komm! Ja! Ja, Goalie! Tschüss, tschüss! Tschüss! Wir sind noch einer weniger! Sardes ist aus. Vor allem, wir haben noch keine direkt rote bekommen. Das stresst dich jetzt emotional, gell? Nein! Baumgartlinger, einmal. Oh, Alter, der shit. Baumgartlinger ist der beschissenste Scheißspieler im ganzen FIFA. Ja. Nein! Schieß! Alter, könnt ihr auch irgend fucking Nein, oh mein Gott. Karies schießt da vorne einfach. Hast du gesehen, wie er einfach Schnee pflügt im Fall? Das ist ja Er unglaublich. hat gechippt. Ah! Wir haben gewonnen! Wir haben gewonnen! Aber es gibt noch Revanche. Es gibt noch Revanche. Fast. Statistik Oh mein ist hure Gott. ausgeglichen. Revanche! Du fängst an. Kolumbien nehmen wir zweimal. Schweden, Gif Dreimal Swunstal. England. Bei GIF Swunstal spielt aber der eine Sandsack, oder wie er heißt, Sandberg. Das ist der beste Goalie, den ich je gesehen habe. Aston Villa. Ja. Oh. Also gut, ich muss gegen Manchester City spielen. Einmal, Oh ja. Zweimal, dreimal. Ja. Alter, was läuft eigentlich? Die haben einen Drachen. Ich quique. Also mein Problem ist, dass du einfach eine viel zu gute Mannschaft hast. Yes. Sosa. Schiess. Was? Machen. Oh, Scheiße. Schau mal das Schüssel an. Schau mal, die haben seine geilen Das ist ein Haare an. Wikinger, das ist ein Wikinger. Das ist ein richtiger, aber schau jetzt das an. Bumm. Jetzt geht's los. Ich glaube, diesmal gibt's ein bisschen mehr Goal. Ja! Ja! Otamendi! Wieso, Nick? Wieso? Wie gut bin. Wieso? Oh nein! Oh, da ist hart auf hart gekommen. Wieso hat er den Ball noch? Wieso hat er das immer den Ball noch? Ich meine, ich tue echt nur mit dieser Schraube da, wenn ich so ein bisschen Frau, mit rumschraubele. der Schraube. Ja. Kann das sein, dass du jedes Spiel bei Elegant gegen mich kommst? Weil dann machen alle genau so Goal. Schau mal das an. Oh mein Also ich weiß nicht, ich glaube, jetzt sind wir verdient vorne. Yes! Yes! Ich kann nicht machen! Du musst grätschen. Stefanie hat ein Goal gemacht. Die Stefanie. Verdammte Stefanie. Schau mal, da wirbelt das Haar rum bei dieser Drehung. Schau jetzt. Schau nur auf seine Haare. Schau. Haar! Oh, hast du gesehen, wie die Stefanie das macht? Wow! Die droht das. Hä, ich spiele ja auch nicht. Tschüss, tschüss! Heiss, nimmst du meine Vom Rolle? Platz, Gell, vom ist nicht Platz, die vom Platz, gang heim. Gell? Fuck! Hä, hat er noch nicht gehabt? Oh! Nein! Schiess, schiess, Oh mein Gott! Entscheidung. Das ist zwar schon ein bisschen ein komischer Winkel, aber es ist okay. Es ist Power FIFA! Da muss es ordentlich tätschen. Jo! Der Schiri hat er auch noch bestochen, oder was? Der ist aus... Was? Aufregen, gell? Der ist ausgeregt. Ich dachte, ja, der geht easy daneben. Dann macht er mal das Goal. Wieso verliere ich auf meinem Kanal immer? Ah, Oh Mann, der hat noch geschossen. Ah, fuck, ich verliere im Power FIFA grundsätzlich immer auf meinem Kanal. Immer. Ich kriege immer auf den Sack. Aber auf alle Fälle, schaut sicher noch bei Hipster Gnack vorbei. Die findet den Link unten in der Beschreibung, wie gesagt. Und dort haben wir auch schon FIFA gespielt. Schaut es euch einfach an. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao. Tschüss. President. Alter! Superstar! I want to be a superstar! Also gut, wir haben es versaut. Nächste Runde. Patrick Star. Yes! Patrick Swayze. Der wird sicher auch oft gesucht. Komm, los! Patrick Nuo. Guter Sänger. Aber ein Schweizer, nein. Doch. Kenne ich Ja! Ich kenne im Fall auch irgendwie keinen. Aber dann nehmen wir einfach etwas, das so garantiert vorkommt. Patrick Smith.